Hallihallo und herzlich. Nee, warte mal. Heute nicht so. Nee. Hallihallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Es klingt ein bisschen komisch auf Schweizerdeutsch, die Begrüßung, aber ja. Salut. Ich bin heute alleinig daheim und ja, übrigens Osterferien. Und ich sollte eigentlich kochen und noch putzen und alles. Und für die, die es nicht gemerkt haben, der Vlog ist auf Schweizerdeutsch. Ah, aber ich habe keine Woche auf das alles. Naja, dann mache ich halt etwas von beidem, dass ich mir das andere verdiene. Oder? Etwas, was nicht jeder von sich behaupten kann, ist, dass er sich mal gefilmt hat, während er am Boden gelegen ist und unter seinem Bett gestaubsaugt hat. Ja, das kann nicht jeder. So, ich glaube, das Essen habe ich mir jetzt ja, so ein bisschen verdient. Für irgendwo im Dorf etwas zu essen bekommen, muss man zuerst in die 2 Kilometer mit dem Skate gehen, dass man etwas bekommt. Chicken Nuggets haben. Gerne, ja. Mit Bombe, ohne Bombe. Mit, ja. Mit Bombe. Salut. Salut, Andrew. So, das Essen habe ich jetzt. Jetzt schnell heim, ich will nicht noch Zeit verplempern. Frites, Nuggets, ein guter. So, ich habe jetzt gerade gegessen und ich bin jetzt gerade wieder gesehen auf dem Schuttplatz. So, hier ist der Vlog. Und was soll ich noch sagen, das Essen war gut gewesen. Und eben, ich bin jetzt ganz spontan hure schnell pressiert und bin jetzt noch auf dem Schuttplatz. Und ja, mal gucken, wo die Schießscharf. So, der Vlog hat gerade den Ball geschossen. Hier über das Gold drüber. Und jetzt ist er irgendwo ungefähr dort unten. Es sieht so aus, als wäre sie dort unten, aber es kann einfach nicht sein, sonst hätte es ja hier neben das Goal müssen, oder? Ja, nein, hier, den ganzen Weg ein. Schön am Weg entlang, einrollen. Und die ist wirklich nie noch. Die ist nie noch. Ja, aber es müsste, also wir müssen jetzt wirklich ungelogen hure weit laufen für die Ball. Aber es sieht wirklich so aus, als ob sie dort ist. Ey, ohne Witz. Ey, das ist Balla im Fall. Hä? Hä? Das ist Balla? What the fuck? Ich bin nicht da. Hä? Hier ist das ganze Ding hier eingerollt. Circa. Das ja, sind sicher 100 Meter von 150 Meter, oder wie? Nee. Oder? Ich weiß es auch nicht. Was? Das ist wirklich da, Mann. Das kann nicht sein, ey. Das ist hier. Das ist nicht zu glauben. Hey, hä? Ich habe aber auch nicht da drüber geschossen. Ich habe wirklich schön, aber nicht über das Gitter. Die muss irgendwie dort neben dem Goal. Das ist im Weg eingerollt. Und nein, hier, so wie eine Bobbahn oder irgendetwas, so schön hier im Weg eingerollt. Dorfleben. Dorfleben, man muss immer mehr am Ballen suchen als am Schutten. Und mehr am Säckeln als am Schutten. Ja. Im Hin- und Her-Säckeln. Urgeil. Ja, urgeil. Urgeil. So, aber jetzt müssen wir doch gleich noch ein paar geile Goal schießen. Oder wenigstens ein geiles Goal. Mit Schutz Auto fahren, ja, geht schon. So, es ist jetzt schon relativ verdammt normal viel Zeit vergangen. Ich habe in der Zwischenzeit Tennis gespielt, hätte ihr wahrscheinlich gesehen. Und jetzt bin ich irgendwie schon mehr alleine daheim. Und zwar mache ich nicht etwas zur Nacht. Ich weiß nicht, was das ist, aber noch ein bisschen Salami, noch ein bisschen Brot. Ja, es sollte gut sein und es hat nicht mehr lange Sonne, aber ich denke, die eine oder andere schöne Aufnahme kann ich draussen noch machen. Nein. Irgendwie habe ich noch so einen uralten Pizza-Burger gefunden. Ich weiß nicht, ob ihr wisst, was das ist. So etwas von Dr. Oetker. Und ja, holen wir das mal offen. Keine Ahnung, ob das gut ist. Aber ich habe ja noch Salami von der Coop Prix Garantie. So, damit herzlich willkommen zu einem kleinen Essens-Review von wahrscheinlich abgelaufenen Pizza-Burger. Und es sieht schon richtig gut aus, so wie in der Werbung. Mal kurz einen Vergleich hier. Also, probieren wir nochmal. Nach 4 Bissen kann ich sagen, ungefähr 5 von 10. Und ja, würde man sagen, naja. Naja. Ja, das wäre mein Essens-Review gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Der Vlog geht weiter. So, es ist jetzt schon der erste Tag, guten Morgen, und ich bin gerade unterwegs mit dem Sir Vlog. Wir sind gerade unterwegs für zu einem kleinen Strässchen zu gehen, wo gerade frisch der ist gekommen. Das heisst, es ist nice, mit dem Skate drüber zu fahren, und da wollen wir jetzt mal her. So, wir sind jetzt hier am Fahren, es geht wirklich hure Geld zum Fahren, alles so smooth. Und ja, einfach bei einer frisch die Straße mit Skate. Die, die es wissen, die kennen es. Und hier ist der Vlog gerade am Drohnen installieren. Also dort war wirklich jetzt nice gewesen, herzugehen, weil die Straße ist wirklich hure geil gewesen dort, weil es ist ganz neu, alles ganz neu der oder so, und mit dem Skate auf einer neu der Straße ist wirklich Bombe. Und jetzt mache ich heute Nachmittag wahrscheinlich nicht mehr Spezielles, ich würde nur noch für die Schule lehren, und das ist natürlich sehr spannend. Und genau darum filme ich den Rest vom Tag nicht mehr, aber ich habe noch eine Frage an euch. Gefallen euch solche schweizerdeutsche Vlogs? Wenn ja, dann schreibt es mir in die Kommentare oder lasst ein Like da. Und in dem Sinn wäre es das eigentlich gewesen mit dem Vlog. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann lasst ein Like da und so weiter und so fort. Und merci fürs Zugucken. Ciao, bis zum nächsten Mal.